Dieser italienische Tiefdecker mit neuester Technik ist eine Chiai Marchetti S208 G500. Steht aktuell mit Delta-Registrierung, 68er Baujahr, in Italien zum Verkauf. Das ist übrigens ein italienischer Flugzeughersteller. Ich musste es googeln. TSO liegt hier bei 520 Stunden, also TSO Time Since Overhaul. Der Propeller ebenfalls. Im Cockpit wurden auch inzwischen neueste Techniken verbaut. Nicht nur ein iPad-Halter, sondern auch ein G500 inklusive Touchscreen, TN650. Mit Verstellpropeller und Einziehfahrwerk auch eher was für fortgeschrittene Piloten. Ich finde, italienisch klassisch trifft es hier am besten. Logo könnte man sagen, erinnert ein wenig an Maserati. Und was denkt ihr, kostet dieses italienische Meisterwerk? Der ganze Flieger soll kosten 150.000 Euro. Was sagt ihr? Zu teuer oder gerechtfertigt?